Und wenn ich selber längst gestorben bin, wird meine Erde wieder blühend stehen. Und Saat und Sichel, Schnee und Sommerpracht und weißer Tag und blaue Mitternacht wird über die geliebte Scholle gehen. An jenem Tag, im blauen Mond September, still unter einem jungen Pflaumenbaum, da hielt ich sie, die stille, bleiche Liebe in meinem Arm wie einen holden Traum. Es war, als hätte der Himmel die Erde still geküsst, dass sie im Blütenschimmer von ihm nun träumen müsst. Die Luft ging durch die Felder, die Ähren wogten sacht. Es rauschten leis die Wälder, so sternklar war die Nacht. Seltsam im Nebel zu wandern, einsam ist jeder Busch und Stein. Kein Baum sieht den andern, jeder ist allein. Ich sehe dich, wenn auf dem fernen Wege der Staub sich hebt, in tiefer Nacht, wenn auf dem schmalen Stege der Wanderer bebt. Ich habe dich so lieb, ich würde dir ohne Bedenken eine Kachel aus meinem Ofen schenken. Unsterblich duften die Linden. Was bangst du nur? Du wirst vergehen und deine Füßespur wird bald kein Auge mehr im Staube finden. Ich möchte jemanden einsingen, bei jemandem sitzen und sein. Ich möchte dich wiegen und klein singen und begleiten Schlaf aus und Schlaf ein. Komm in den totgesagten Park und schau. Der Schimmer ferner lächelnder Gestade, der reinen Wolken unverhofftes Blau erhellt die Weiher und die bunten Pfade. Die Krähen schreien und ziehen schwirren Flugs zur Stadt. Bald wird es schneien, wohl dem, der jetzt noch Heimat hat. Lass mich das Pochen deines Herzens spüren, dass ich nicht höre, wie das meine schlägt. Tu vor mir auf all die geheimen Türen, da sich ein Riegel vor die meinen legt. Der Mond ist aufgegangen, die goldenen Sternlein prangen am Himmel hell und klar. Der Wald steht schwarz und schweigend. Und aus den Wiesen steiget der weiße Nebel. Wunderbar.